Hast du dein Zeug? Und das Dings, die Axt? Ja, die ist nicht mehr da. Doch, die steht da gelegen. Egal. Ja, willst du mich wieder anzünden? Nein, ich habe gar nicht gemacht. Oh. Oh. Komm mal auf die Seite. Tun sie eisen schnell. Ja. Ich ziehe ihm jetzt schnell Leben. Oh nein, ich habe noch volles Leben. Hat er jetzt volles Leben noch? Tu einfach kein Feuer reinnehmen, weil das bringt mich gerade um. Achtung, weg! Ich kann dir einen Tipp geben, weg. Ja, Moment. 3, 2, 1. Ah! Jetzt sind es keine Schiebetüren mehr. Oh, das ist meins. Was ist es? Elementar. Oh, das ist mein Lieblings, ich schwör's dir. Mach mal gerade das. Mach grad mal ein paar. Ist nur eine. Nice, und weißt du viel schon. Ist die Tastenkombination? So, und jetzt machen wir aus diesen 4 Blitzteilers. Yeah. Und jetzt müssten nur noch ein paar Gegner kommen. Was ist Blitzart? Das ist doch so ein Blitz, der gerade etwas umbringt. Was machen wir jetzt da genau? Was ist das da? Sie haben vielleicht falsch gelaufen. Ah, da. Nein. Müssen wir echt jeden da umbringen? Wenn schon zu. Ein Stein. Du musst auf die oberste Stufe stehen. Ich tu mal das Tablett dort weg. Ist nicht getroffen. Gehen wir zurück. Doch, ich habe getroffen. Nein, es ist vorbei. Es geht durch. Jetzt habe ich getroffen. Okay, gehen wir halt mal zurück. Was machen wir jetzt mit meinen Elementardinger? Ja, auf dem Boden befindet sich ein Flammensymbol, ich weiß. Schwörst du noch? Aha, vielleicht müssen wir jetzt da runter einfach. Voll. Genau. Kommen die Gegner? Ah ja, voll. Hey. Das war falsch gewesen. Oh nein, Entschuldigung. Ja. Das hab ich nicht wollen. Du zündest mich auch immer an. Und jetzt bin ich wieder tot. Ich habe ein Elementar-Dings gemacht, jetzt brauche ich dich Und ich nicht mehr. bin tot. Ich weiß. Du bringst mich einfach jedes Mal um. Ich bin noch nie aber gegen gestorben, glaub ich. Nur ab dir. Was? Das stimmt doch gar nicht. Und jetzt bin ich schon wieder gestorben. Wieso schon wieder? Ja, weil ich kein Leben hatte, vielleicht. Ich habe jetzt ein Feuer-Element-Ding gemacht. Der muss jetzt die Dinger umbringen. Kannst schnell weiter raufkommen? Ich glaube, im Fall Eis ist nicht so eine schlaue Idee gewesen. Was? Das ist gut. So. Hä, die machen dem irgendwie gar nichts. Die geben dem immer wieder Leben. Nochmal ein Feuer. Das könnte jetzt noch lang so gehen. Wow, Blitz! Blitz füllt diesen Leben auf. Gehört. Eigentlich wären wir einfach viel schneller, wenn wir die würden einfach so umbringen, oder? Aber Ja, sonst. Aber ich kann ja nicht hin. Ich probiere sie die ganze Zeit abzuschiessen, aber sie haben eine kleine Wand um sich. Ich gehe jetzt mal von hinten hin. Oh nein, Blitz gibt mir ja Leben. Nein, es zieht am besten viel. Nein, Blitz gibt ihm Leben. Eben, Was machen wir Blitz jetzt zieht mit am unserer besten. Armee? Mit meiner Armee. Achtung! Ja. Mach einfach ein Feuer drin, ich sterbe jedes Mal. Schau, jetzt zieht es mir wieder Leben und ich kann mich. Dann tu dich doch einfach mal abdingseln. Nein, kann ich eben nicht, das geht eben. Jetzt muss ich dir ein Leben ziehen. Oh nein, jetzt habe ich dir müssen. Aber es hat mir nichts gegeben. Oh nein, jetzt habe ich die alle weggemacht. Achtung! Merci. Du bist wie so ein Zecke. Auch so mir geht Leben wegnehmen, wenn ich am Aufladen bin, oder? Hey! Ich muss wieder eine Rüstung haben. Das ist mal wieder ein bisschen längeres Kapitel. Mhm. Also wir machen es einfach lang. Okay, ja, wenn ich dich nicht die ganze Zeit umgebracht hätte, dann wäre es vielleicht ein bisschen schneller gegangen, aber. Ja, es ist ja ein Unfall gewesen. Die Dinger sind so billig, ich weiß nicht, was Du die mit dem mit bringen. Blitz abschiessen. Blitz, Mal. Das ist die gesamte Zwergenarmee. Würden sich verstecken, okay. Wir Du sind einfach, du, wenn Normalsterbliche. du Bombe machst, dann tun kein. Nein, ich bin ein Normalsterblicher. Ich muss mich jetzt verstecken. Hilfe! Da hat es ganz viele Normalsterbliche, schau. Ah ja, voll. Wie kommst du da rauf? Ah ja. Rauf. Ah, das ist gar nicht oben, das hat mich voll getäuscht. Eine richtige Prinzessinnenflut. Meinst du, Blitz ist gut gegen die? Ja, einfach Hure. Nein, es zieht ihm genau nichts. Doch, Aha, dem Grossen da. allen. Ich bin nicht gestorben. Weißt du, wie Hab's viele sind da um mich herum gewesen? Schau das an, das Gemetzel bei mir. Du machst es auch einfach falsch, schau. Du machst so. Und ich bin schon wieder gestorben. Und wieso jetzt schon wieder? Weißt du, wie schlecht die Figur. Oh shit, jetzt bin ich irgendwie gerade auch gerade nicht so gut. Geht weg da. Oh, ich fülle, glaub, gerade Leben auf. Shit. Ja, tun wieder rein. Jetzt ganz schnell auf die Seite. So, Wo ist mein Handschuh? Nein, jetzt komme ich meinen Handschuh nicht mehr über. Doch. Spatzen. Hm, ich habe nicht gerade das Ganze gelesen, was hat er gesagt? Ich habe keine Ahnung, ich habe echt Spatzen gehört. Wo ist mein Handschuh? Ich habe eine Axt gefunden. Wo ist der Da hinten Handschuh? liegt er. Schau, ich spicke ihn da schnell führen. Okay, nein, es geht nicht. Ups. Ah, ich sehe ihn. Hat so gerade. Da, die Axt ist sicher besser. Ich sollte mich vielleicht noch heilen. Ah, gibt's echt keine. Achtung! Bessere Möglichkeit, um mich heilen. So. Und jetzt noch Eisrüstung und jetzt wenn wir halt wieder alleine ein bisschen weitergehen. Obwohl, nein, das ist jetzt keine gute Idee, glaube ich. Komm. Wieder da. Was, wenn wir jetzt nicht den alten Weg fortsetzen? Was? Tu mal Blitz. Oh. Da hat sie immer noch von denen. Wie nimmt man etwas aufs Ah. Schwert? Was? Wie nimmt man etwas aufs Schwert? Wolltest du mir sagen, du spielst Kapitel 11 und weißt noch nicht, wie man etwas aufs Schwert nimmt? Ja, voll. Shift und linke Maustaste. Ach, scheiße. Jetzt habe ich aber etwas anderes gemacht. Hey, der hat mich eingegeist. Bin nur. Achtung, du hast keine Rüstung mehr. Jetzt irgendwie, ja. Ich heile grad den anderen auch, aber egal. Oh. So. Was haust du von denen ab? Das ist jetzt nötig im Fall. Ah ja, und weißt du, das ist auch nötig. Hm? Dass du mal etwas würdest sagen. Ja. Ja. Weißt du, das ist auch nötig, du solltest mich mal nicht die ganze Zeit schlagen. Ja, aber du könntest ja etwas sagen, oder? Das wäre ja dann so das Problem. Mhm. Sonst mache ich Totenbeschwörung, wenn wir nur das Zweite sind. Was ist jetzt das gewesen? Da kann man gar nicht weiter, doch. Ist jetzt fertig langsam? Nein, voll nicht. Vielleicht. Welches ist das 11.? Ja, voll. Schon wieder die. Ah, ich hasse die, ich habe noch kein gutes Ding gegen die gefunden. Da, siehst du ja. Okay, so gut ist es auch nicht. Ja, so mein Blitz ist auch nicht gerade das Beste. Ich habe jetzt gar keinen Blitz benutzt, gell? Ah, da war der andere gewesen. Denk, weg. Und für wer soll ich jetzt den benutzen? Scheiss ist ihn weg. Müssen wir da runter? Wow, oh. Über den müssen wir runter. Ah ja, voll. Ah, schau, das sind so nette Dinge. Oh nein, die sind Feuer. Und ich bin gestorben. Ich hab's gemerkt. Wehe mir, du schubst mein Händchen weg. Ach scheiße. Die sind gerade ein bisschen böse. Wiederbeleben. Sobald ich tot bin. Was jetzt denn gerade wird sein. Nein! Wiederbeleben. Ja, ich probier's, ich bin aber gerade nass. Jetzt kannst du. Und jetzt kannst du mich. Lass mich auch ein bisschen teilhaben an deinem Glück. Welchem Glück? Ich habe gerade Probleme, mehr nicht. Ja, ich im Fall auch. Schön dir zuzuschauen. Was, bist du tot? Ja, ja, sag etwas. So. Oh, ich brenne. Und ich auch. Und ich bin schon wieder tot. Hey, sind wir so empfindlich gegen Feuer? Ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot. Schnell. Ich bin auch tot. Ah, ich brauche jetzt mein Schwert. Und ich hasse Feuer. Über alles. Ich friere die jetzt schnell ein. Oh shit. So. Kannst du dein Zeug wieder holen? Ich will auch Es gut. ist, glaube ich, irgendwo da in der Mitte, nicht? Ja, Da, dort ist da. der Händchen und da ist noch so eine Axt und so Ich bräuchte 100'000 ein Stäbe gutes von uns. Handschwert. Ein gutes Handschwert. Was ist das, ein Stab? Ja, Ja, eine Axt voll. hat es dort noch. Nein, ich nehme keine Axt. Da hinten gibt's Oh. nicht mehr. Schon schnell schauen. Nein, gibt's nicht. Sicher, da. Rühr mich jetzt auch nicht ab. So. Nein! Ich brenne schon wieder. Wo bin ich? Du bist dort oben. Hm, ich bin der. Ja, du bist der Weiss immer noch. Der, der gerade gestorben ist. Ja. Die sind voll eklig im Fall. Und du bist der Einzige mit dem Händchen, den ich richtig kann leben ziehen. Oh. Entschuldigung. Schon gut. Was habe ich jetzt genommen? Ah, Stab. Nein, nicht viel auslösen. So, jetzt kannst du auslösen. Was auslösen? Die Bombe, die du gelegt hast. Ich muss jetzt meinen Stab wieder haben. Jetzt habe ich ihn sicher gerade ins... Nein, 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 nein. Glück gehabt. Ich habe ihn schier ins Lava reingefetzt. Hey, look, Checkpoint. Ah, den hast du schon. Nein, da nicht. Ich eigentlich. Nein, ich aber auch nicht. Und jetzt müssen wir da durch. Was hast du jetzt gemacht? Rüstung. Hä? Dort hinten müssen wir hin. Ah, sag doch einmal etwas, wenn du das machst. Kann man das irgendwie